Aus Liebe, Max George lässt Maisies Gesicht tätowieren. Max George, 34, macht keine halben Sachen. Der The Wanted-Sänger und Tänzerin Maisie Smith, 21, machten erst im September dieses Jahres ihre Liebe offiziell. Seitdem liefern sie ihren Fans reichlich Couple-Content. Immer wieder präsentieren sie auf Social Media ihr Glück und lächeln dabei auch mal Krisengerüchte weg. Nun gab es eine neue Liebeserklärung des Musikers. Max trägt jetzt Maisies Gesicht unter der Haut. In seiner Instagram-Story zeigte der Brite ein neues Tintenkunstwerk, welches er seiner Liebsten widmet. Denn Max ließ sich ein Porträt von Maisie tätowieren. Die Hälfte des Tattoos besteht jedoch aus einem Löwenkopf. So dass man lediglich das Auge der 21-Jährigen sieht, eine romantische Geste. Der Glee-Darsteller ist bereits bekannt für genau solche Aktionen. Schon für seine Ex-Freundin Stazai Gicks legte er sich unter die Nadel. Nach der Trennung ließ Max das Motiv am Handgelenk überstechen und somit war die Sache gegessen. Ob die Tätowierung für Maisie ein Leben lang hält?